Zieht euch das mal rein hier. Mein altes Lager. Ja, jetzt sieht man zwar nicht so viel, aber nachts, das leuchtet volle Pulle und ich bin damit auch echt zufrieden. Moin moin Freunde, ein frohes neues 2021 und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Wildcamping. Ich und Django, Okavango, sind jetzt wieder unterwegs. Es hat ein bisschen geschneit, wie man sieht. Es sieht einfach herrlich aus. Unten in der Stadt ist der Schnee schon längst weg, aber hier auf 300, 400 Höhenmetern ist es doch 1-2 Grad kälter und deshalb habe ich auch keine Bedenken, wo wir uns heute Wasser holen sollen, weil wir haben hier Schnee ohne Ende. Schmeckt nach Regen. Lecker. Ja, einfach ein bisschen Spaß haben mit Django. Wir haben was Schönes zu essen mit. Fleisch, mariniert, schön Nudeln, Brot, Käse, alles drum und dran. Ich habe mir heute noch Gedanken darüber gemacht, wo ich mein Wasser hole für heute Abend oder morgen früh. Für Django zum Kochen, Reis abkochen, alles Mögliche. Und dann hier komme ich hier an. Der Schnee, der liegt überall und so schnell geht er auch, glaube ich, nicht weg. Also, um Wasser brauchen wir uns keine Sorgen zu machen. Ne, Django? Und wenn doch, gibt es hier so einige Pfützen, wo wir dann unser Wasser rausziehen müssen. Es geht jetzt erstmal wieder bergauf und wir melden uns, wenn wir oben angekommen sind. Zieht euch mal rein. Desto höher wir kommen, desto mehr Schnee bleibt liegen auf der Strecke. So, endlich angekommen. Oben. Aber der Schnee, der ist echt hoch hier. Wie viel sind das hier? 10 cm? Bestimmt. Hey, hey Django, nicht so weit laufen. Puh. Ja, wir gehen jetzt erstmal irgendwie hier ein bisschen spazieren. Wir suchen uns ein Lager. Vielleicht checken wir mal mein altes Lager ab. Ah, Django, der freut sich auch. Er ist voll in seinem Element jetzt. Das ist genau die richtige Temperatur für ihn. Hört euch das mal an. Wie der Wind hier durch die Bäume pfeift. In Eiseskälte. Oha. Zurück, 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 zurück. So ist fein. Bester Mann, komm, weiter geht's. Nicht so weit laufen. Nein, nein.
Я тебя сейчас дам. Wow, das ist einfach richtig düster hier. Guckt euch das mal an. Zieht euch mal diesen Wald hier rein. Wie düster das ist. Heftig. Aber geil. Oh. Ja, guckt euch das mal an. Das sind gar keine richtigen Schneeflocken, das sind so mehr Splitter. Kann man das sehen? Aber es ist Schnee. Tatsache. Scheiße, wir haben einen Wolf entdeckt. Was machen wir jetzt? Django, ruhig. Bleib stehen, wo du bist. Bleib, wo du bist. Bleib, wo du bist. Mama! Ja, kleiner Scherz am Rande, Leute. Wir sind angekommen. Zieht euch das mal rein hier. Mein altes Lager. Ja, hier machen wir heute unser Plätzchen. Guck mal, hier stehen Wände, ne? Das ist schön geschützt alles. Hier werden wir heute unser Lager aufschlagen. Also der Rahmen, der steht noch. Hier hat irgendjemand noch Wände versucht aufzubauen, glaube ich zumindest. Hier an den Seiten. Ich habe heute kein Zelt mit, ich habe noch eine Plane mit. Gucken, ob die reicht, um das hier so abzudecken einigermaßen. Vielleicht legen wir uns oben auch Mitte noch einen Balken drauf und dann machen wir so ein Zelt. So, das soll nicht zu groß sein, da soll nicht zu viel kalte Luft reinkommen. Oh, Django macht schon wieder Geschäfte, guck mal. So, dann haben wir hier 2 Tische. Ja, einen großen, einen kleinen zum Sitzen. Hier habe ich damals gegessen, gefrühstückt. Übrigens, Leute, ich habe zu Weihnachten hat Django hier so ein LED-Halsband bekommen. Und das wollen wir heute nachts auch mal testen. Ich mache es mal an. Moment. Hier so. Ja, jetzt sieht man zwar nicht so viel, aber nachts, das leuchtet volle Pulle. Und ich bin damit auch echt zufrieden. Das sollte jeder Hundebesitzer haben. Weil nachts kann man nicht sehen, ne, wo die sich rumtreiben in Gebüschen und so. Und das ist schon genial. Vor allem, wenn er mal abhauen sollte nachts, wenn er ohne Leine ist, dann sehen auch Jäger, dass das kein Wolf ist, sondern ein Hund. Und jetzt müssen wir uns, glaube ich, erstmal um das Lager kümmern. So, Schnee beiseite. Ja, Freunde, das kann heute noch gemütlich werden, glaube ich. Schön nass und kalt. Aber so ist das Leben. Ich denke, wir brauchen noch unbedingt ein paar Fichtenzweige, um den Untergrund ein bisschen vom Boden her abzuheben, damit wir auch nicht nass werden. Oder unser Schlafsack irgendwie Wasser zieht. Wenn irgendwas auf die Seite kommt und das zieht Wasser, nachts kann das grausam sein, echt. So, habe ich ein paar Fichtenzweige gefunden, schöne grüne. Und die legen wir dann hier unten hin. So. Damit wir auch schön trocken bleiben hier über Nacht. Dann kann das Wasser unten nämlich schmelzen. Aber wir oben, oberhalb, bleiben trocken. Yep. So. Und noch eine Ladung. Es fängt jetzt wieder an zu schneien. Und es ist auch ein bisschen windig. Ja, weil wir oben auf einem Berg sind und dort ist es immer ein bisschen windig. Aber wir haben jetzt schon mal unsere Unterlage fertig. Das sind so circa
2 Meter, 1,90. Das reicht erstmal. Wir müssen jetzt gucken, ja, weil es anfängt wieder zu schneien. Dort hat sich schon wieder eine Schicht gebildet, eine kleine, dass wir direkt jetzt die Plane irgendwie rüber kriegen. Ich habe jetzt einfach Djangos Leine genommen, ein Stückchen davon abgeschnitten, die ist ungefähr 8 Meter lang. Da habe ich noch ein Stückchen bei ihm jetzt dran gelassen. Und hier spannen wir dann einfach unser Tarp, unsere Plane auf. So. Sehr windig. Das ist doch gar nicht so einfach bei so einem Schneewetter. Ja. Hier. Ja, ja. Da gucken wir mal, wie das jetzt schon drinnen aussieht. So ungefähr soll es dann nachts aussehen, dass Django auch noch Platz findet. Weil draußen will ich ihn nicht schlafen lassen. Ja, ich denke, das könnte so hinhauen. Es ist einfach still hier. Ne, Django? Django. Ich hoffe mal, dass das reicht für heute Nacht und dass wir nicht erfrieren. Einigermaßen stabil. Und ja, wir bringen jetzt die ganzen Sachen erstmal in Sicherheit. Aber ich weiß nicht, wer diese Scheiß hier weitergebaut hat. Hier sind solche Barrieren. Kommst du gar nicht mehr durch. Erstmal in Sicherheit. Oh, Django kommt dann auch heute hier schlafen. Uiuiui. Das ist gefährlich. Ja, ist nicht so wie mein Häuschen. Nicht so stabil, aber hat was, würde ich sagen. So sieht das aus, wenn ich drinnen sitze. Schön gemütlich ist das hier. Django sitzt da hinten. Machen wir uns heute schön Feuerchen hier an. Django wird dann hier irgendwo Platz finden. Neben mir. Und ich muss gucken, wie ich ihn festmache irgendwie. An einen Baum oder so. Dass er mir nicht rausläuft nachts die ganze Zeit. Ja. Oder hier unten oder da unten an den Pfeilern. Die sind ja auch ganz schön tief in der Erde. Und dann sollte das reichen eigentlich. Ne, Django, guck mal, wie der das genießt. Ah, der riecht irgendwas. Ah, Django. Irgendwas riecht er doch. Ja Leute, ihr glaubt es nicht, aber hier drinnen ist es irgendwie warm. Hier steht die Wärme viel wärmer als draußen. Von hier hinten kommt zwar ein bisschen durch, aber wenn ich heute schlafen gehe, dann machen wir so. Das ist die beste Mütze, die es überhaupt gibt. Ja, die sind für ganz, ganz extreme Temperaturen auch ganz gut geeignet. Plus mein Bad. So. Und dann ist es schön warm heute Nacht. Da müssen wir auch nicht in unseren Schlafsack atmen, weil das sollte man nicht machen. Das wird dann nämlich feucht. Django, gleich. Ein bisschen warten noch. Und dann habe ich 2 Decken mit. Nochmal eine richtig schöne dicke Wolljacke. Ich hoffe, Django wird nicht allzu kalt, sonst gebe ich ihm eine Decke ab.
Man hat mir gesagt, dass ab 0 Grad ein Schäferhund sich erst wohlfühlt. Also richtig pudelwohl fühlt. Das ist so wie für uns Zimmertemperatur. 18 bis 20 Grad. Oder 19 bis 22 Grad. Und für die ist das ja so 5 Grad bis 0 Grad ist bei denen Zimmertemperatur. Ja, Django, der hat ein ganz besonderes Fell. Das ist so wahrscheinlich dasselbe Fell wie Wölfe auch haben, nur halt eine andere Farbe. Ja, von oben, ganz oben sind die langen borstigen Haare. Da kommt nochmal so ein mittleres Fell, wo so dünnere Haare sind. Die sind auch fast so lang. Und dann ganz unten ist nochmal so eine dünne Schicht. Das ist richtig, richtig feine Watte. Fast wie Watte ist das. So Wolle. Und wenn er schwimmen geht, wird er auch nie ganz bis zu der Haut nass. Also, das heißt, wenn er jetzt schwimmen gehen würde, wird er danach auch nicht so allzu sehr frieren. Das geht sofort, das wird alles weggeschwemmt vom Fell. So wie bei Enten oder so zum Beispiel. Ich weiß zwar nicht, was für eine Struktur das Fell hat, aber die Natur hat schon ihre biologische Sinnhaftigkeit. Und deswegen machen wir jetzt weiter. Packen jetzt ein paar Sachen aus, schön. Ich habe heute was Leckeres mit wieder zum Essen. Ha, dann kochen wir uns was mit meinem selbst gebastelten. So, ich habe jetzt meinen Spirituskocher ausgepackt. Den wollen wir jetzt mal hier im Freien ausprobieren. Wir hatten ja letztens nur Benzin reingemacht und dann habe ich das bisschen mit Wasser verdünnt und dann lief das. Deshalb habe ich jetzt hier so ungefähr 30 zu 70 Wasser reingemacht, oder wie viel ist das hier? 40 zu 60 vielleicht. Dann können wir uns gleich nämlich direkt Schnee hier anmachen. Ups. Ja, brennt. Brennt. Jetzt muss das gleich nur noch richtig angehen. Leute, wir kommen aus Sibirien. Wir trinken nicht umsonst so viel Wodka. Deswegen habe ich das hier so zwischengestellt, damit die Wärme, die Flamme nicht so rumfliegt und das Wasser schneller anfängt aufzutauen und dann letztendlich einmal aufzukochen. Entschuldigen Sie bitte, kann ich bitte Feuer aufnehmen? Hallo? Bam, Disco. Diskotheka, Diskotheka.